Das könnt mer eigentlich heut zum Ziel machen, oder? Die ganze Wüste zu befreien. Mal schauen, ob das hinhaut. Sag einmal, was hab ich denn an Lernpunkten? 29 Stück. Die müssen ich bei Gelegenheit noch investieren, gell? Ich möcht ja dringend Orktöter werden. Wer mir das beibringen kann, weiß ich noch nicht. Wart einmal. Nach Ishtar. Da oben. Oder? Schon, gell? Auf geht's. Es wird auf jeden Fall eine lange Reise, tät ich meinen. Gut gemacht! Ja, weiter, Diego. Der anner is schon tot. Jawohl. Elendes Drecksvieh! Wie wir wissen, 50 Lernpunkte sind 50 Lernpunkte. Scheißegal. Her da, Vieh. Ich hasse die Viecher. Aber wir sollten nicht unbedingt unsere Zeit mit den Schakalen verplempern. So, Mann, ich komm nie um mich. Snapperkraut. Ich hab schon einen ganzen Kräuterlohn dabei, gell? Ja, das ist der Weg, oder wie? Tatsächlich. Oh Gott. Da komm ich ja nie auf. Wobei, es geht schon. So grad noch. Jetzt bin ich mal gespannt, was mich da erwartet. Richtung Ishtar. Wahrscheinlich Drachen oder so. Oder Unmengen an Ogern. Oder Orks. Eine Felsnessel. Gleich noch eine. Ja, sag mal, da ist gar nicht los. Lauter Felsnesseln, aber keine Gegner. Das klingt ja wie ein Spaziergang. Ja, sag mal, ist das dein Ernst? Kein Schwein da, schön. Dafür ruckelt's. Immerhin. Ja, kommt schon. So, wie schaut denn da aus? Auch nicht besser. Na, da schau her. Ein Räuber. Komm her, Räuber. Oh, ganzes Rudel Räuber. Bleib stehen! Nein. Ihr seid alle so böse. Ihr seid ja nicht umsonst Räuber, gell? Ja gut, Räuber, geh her da. Mann gegen Mann. Der liegt da schon. Jetzt filmen wir. Ja, so mal, Diego. Hau der den schon um. Schon, gell? Der kann das. Jawohl, das war's. Ich bin gar nicht mal so schlecht. Das waren grad vier Räuber, gell? Auf der Durchreise. Der Fehler ihres Lebens. Ein Kompositbogen. Der ist allerdings schlechter als meiner. Eine alte Truhe. Ja, was tun die da? Trank der Stärke. Ja, do schau her. Endlich mol was Brauchbares, gell? Sonst is immer lauter Klump drin. Stärke 252. Bitte mehr davon. Wow, schön. Auf jeden Fall gemütlich. Eine Löwin, oh Gott. Das is nimmer so gemütlich. Noch e Löwe. Scheiße. Ganzes Rudel. So, mit Diego. Du, und der da hinten, ha? Was spinnst du, ha? Der hat Angst vor de Löwen. Oder geh mit. Wahrscheinlich bringen se en gleich um, wenn alle kommen. Ja, wo sind die? Die Löwen. Wo sind die jetzt? Alle weggert. Jetzt, wenn ich mich vielleicht aufsteh. Oh Gott, was treib ich? Ich spring wie en Blöder im Gebüsch rumeinander. Ach so, da is eine Mauer. Geh mol weg da. Ah, ihr seht schon, bissel Chaos. Hier bin ich um. Auf der Mauer und auf der Lauer. Ja, wo sind die Löwen? Ja, du bleibst unten, Kumpel. Das is grad was für mich. Und jetzt sind die Löwen weggert. Kann nicht sein. Weit und breit keine Löwen mehr. Ich vermute ja, dass die irgendwo da oben gelaufen sind, ha? Kann nicht sein. Was ist das? Ein räudiger Bastard. Ja gut. Nimm ich, ja. Oh Gott, schau dir das an. Der Diego freut sich. Ja, der ist ja mit diesen Viechern am Jägern. Und ich falle sau schnell um. Ich geb Deckung. Der scharfe Schütze. Ich seh grad nix. Diego, reiß dich zusammen. Oh. Der räudige Bastard ist umgefallen. Aber bloß zufällig. Ja, sag einmal, halt euch statt. Dann triff ich leichter. So muss ich mich grad unnötig anstrengen. Das hab ich nicht gern. Da treibt dieser Diego. Oh Gott, ich triff nix. Was geht daneben? Erledigt. Der schafft ja was, oder wie? Der schreit grad. Frau Löwin, halten Sie still. Ja, wo sind sie noch? Schau mal, dieser Löwe, fällt ja mal um. Ah, da noch. Geh weg da. Tot und eine noch. Eine Löwin. Oh Gott. Der hat da aufhören. Baby, fall um. Na gut. Und die Luft ist rein. du Wildsau, weg da. Du willst mich verarschen. Ich hasse die Viecher. Und der ist noch ganz schön fit, gell? Der Diego. Auf jeden Fall hab ich gut abkassiert. Frisches Löwenfleisch. Ja, sag einmal, wo bin denn ich schon? Am Arsch der Welt. Wo ist denn da Ishtar? Ich glaub, da muss ich da hin. Ja, sag einmal, ist das eine Oase oder wie? Wow. Jetzt schau ich mal da oben. Mal schauen, was da gibt. Nicht, dass ich irgendwas verpasse. Irgendwelche großen Schätze. Was haben wir da? Banditen. Oder Löwen. Gar nix, oder wie? Glaub ich nicht. Das wär doch zu einfach, oder? Räuber. Na gut. Diego zückt die Waffe. Weiter geht's. Hey Kumpel, leg dich hin. Hey, schön. Hat er Glück gehabt. Am Schädel vorbei. Jetzt ist er fällig. Dieser räudige Räuber. Ja, toll. Dieser Arsch. Schnell weg da. Und jetzt sollte ich schleunigst. Moment. Den mache. Der Diego holt die Stellung. Weg das. Ja, warte mal, der ist doch tot. So, lass den Diego in Ruhe. Ich bin gar nicht mal so schlecht. Hier. Nimmt er den schon, gell? Nicht, dass mir der ablümmelt. Den brauch ich noch. Es könnte nämlich in Ishtar ziemlich hart zugehen. Vermutlich, oder? So, man, diese Räuber. Haben die irgendwelche Schätze gehabt? Ja gut, scheinbar nicht. Die waren relativ erfolglos. Soll ich sagen, gell? Jetzt laufen wir in die Richtung. Im Sprint. Zur nächsten Oase, oh Gott. Was wird denn da unten sein? Sandcrawler, ja, da schau her. Und ein Tempelwächter. Ja, ich seh schon. Auf dem Weg nach Ishtar, da wird alles geboten. Und es ruckelt wie Sau, oh Gott. Wie viel sind das? Tausende. Meine Framerate bei 20. Na gut. Muss ich das Schwert zücken. Geh her, du Vieh. Der Kammerjäger is da. Also so wie immer, hab ich net gespeichert. Standard. Die lebt noch. Das war's für dich, Mistvieh. Pass mer uff, schnell speichern. Des vergiss ich gern emol, gell? Un dann muss ich widder alles von vorn spielen. Oh, der Herr Tempelwächter. Er stürzt ins Gefecht, checkt das. Jetzt hab ich, Diego. Lass mal was übrig. Beseitigt. Ja, pass uff. Von hinten. Das war's für dich, Mistvieh. Ach so, das war's schon. Sag das. Kurz und schmerzlos. Jetzt haben wir dieses Ungeziefer. Überall. Diego, Feuer frei. Gut gemacht! Ich hasse die Viecher. Ja, was steht noch uff em Programm?